hochgeliebte Großtante Hildegard. Endlich erlaubt es mir mein rastloses Berufsleben, einige Minuten innezuhalten und dir ein paar nette Zeilen zu schreiben. Bist schon angerotzt oder lebst noch? Wenn du noch lebst, sei so lieb, schick mir gleich 5000 Euro, ich hab Spielschulden. Solltest du hie sein, vergiss den Brief. Komm ich drauf, dass du net im Holzpyjama liegst, sprich quietschlebendig bist und mir die 5000 Euro net transferieren willst, obwohl du eine steinreiche Witwe bist, spielt's für dich Oblatzki. Das heißt so viel wie: Ich komm dich höchstpersönlich besuchen und stich dich an, du geldgierige Drecksau. Für jeden Fick, was ich dir einst als 16-jähriger Bub verpasst hab. Weil jeder Bruder hat einen stinkenden Spinnwebenfutz so gut da, kassierst einen Kuchenmesserstich und du kannst Gift drauf nehmen, Tantelein, ich stich dich mausetot. Also, spiel net auf scheintot, bringt dir nix. Weil ich buddel dich so lang mit dem Ofenrohr, bis du schreist wie am Spieß, du schieche Warzenhex. Ich geb dir einen guten Tipp, stinkreiche Hildegard. Greif jetzt gleich in dein großes Krokodilleder-Geldbörsel, erleichtere es um 5000 Euro, hau's in ein Kuvert, hasch damit aufs Postamt und schick mir den eingeschriebenen Brief express, aber talli! Wenn ich das Geldbrieferl spätestens übermorgen von meiner Hauspostler krieg und meine Spielhandel zücken daraus die 5000 Eier, schwör ich dir hoch und heilig, komm ich dich besuchen. Keine Angst, ich stich dich net an. Und mein Hammer, der John, ein 2-Meter-Neger, besser gesagt, ein Fickroboter von der Beate Uhse, steckt dir seine zwei steifen Riesenbeilen gleichzeitig in den Arsch und in die Foot. Und glaube mir, der wetzt die Windel wach, bis die Engel singen hörst. Na, ist das ein Deal? Mit hochherzigen Grüßen, dein Großneffe Gacki.